Schnarchen ist lästig, nicht nur für dich selbst, sondern auch für alle, die neben dir schlafen. Viele glauben, man könne nichts dagegen tun, aber das stimmt nicht. Es gibt gezielte Übungen für die Zungen- und Rachenmuskulatur sowie für das Gaumengewebe, die nachweislich helfen können, das Schnarchen zu reduzieren. Heute zeige ich dir die 7 besten Übungen, einfach erklärt, damit du sofort starten kannst. Die erste Übung haben wir das Zungenkreisen genannt. Schließe dabei den Mund und fahre mit der Zungenspitze innen an deinen Lippen entlang. Im Kreis. Mach das 10 Mal im Uhrzeigersinn und dann 10 Mal in die andere Richtung. Diese Übung stärkt die Zungenmuskulatur in alle Richtungen und verbessert ihre Beweglichkeit. Eine kräftige, kontrollierte Zunge bleibt nachts stabiler und neigt weniger dazu, in den Zungengrund zurückzufallen und dort die Atemwege zu verengen oder gar zu blockieren. Die zweite Übung nennen wir den Wangenpuster. Blase die Wangen auf, dann halte die Luft für 5 Sekunden und puste dann so kräftig wie möglich durch die Nase aus. Das trainiert die Lippen- und die Wangenmuskulatur und verbessert die Koordination zwischen Mund und Nase. Übung 3 ist das Zungenklacken. Diese Übung kennst du wahrscheinlich noch aus der Kindheit. Mache mit der Zunge Klackgeräusche. So wie ein Pferdehuf. Mach das 15 bis 20 Mal hintereinander. Dieses einfache Klacken aktiviert die Muskulatur im Gaumenbereich und hilft, die Koordination im Mundraum zu verbessern. Das klingt simpel, aber über Wochen hinweg kann es eine starke Wirkung zeigen. Die vierte Übung ist eine Kieferübung. Dabei legst du eine Faust unter dein Kinn. Jetzt öffne den Mund langsam gegen den leichten Druck deiner Faust und schließe ihn wieder. Das machst du 10 Mal. Diese Übung stärkt den Kieferapparat und kann dafür sorgen, dass dein Mund nachts nicht unkontrolliert aufgeht. Das ist besonders hilfreich, wenn du zum Mundschnarchen neigst. Die 5. Übung ist die Zungenrolle. Roll deine Zunge längs zu einer kleinen Röhre, fast wie ein Schlauch. Halte das dann für 5 Sekunden. Dann entspanne. Falls das bei dir nicht möglich ist, kein Problem. Dann streck die Zunge einfach weit heraus und beweg sie dann so weit wie möglich Richtung Nasenspitze. Beides trainiert die Beweglichkeit und die Kraft deiner Zungenmuskulatur. Jetzt kommt etwas, das viele beim Anti-Schnarch-Training völlig vergessen. Der Kiefer. Wenn dein Kiefer nachts zu locker ist oder verspannt ist, öffnet sich der Mund oft automatisch. Und genau das kann das Schnarchen fördern. Schließe also deinen Mund und spitze die Lippen leicht, so als würdest du pfeifen. Halte dabei kurz die Spannung und öffne dann langsam den Mund, während du Kiefer und Lippen bewusst entspannst. Also 10 Wiederholungen reichen. Diese Übung fördert die Beweglichkeit und die Entspannung deiner Kiefermuskulatur. Dadurch bleibt der Mund nachts stabiler geschlossen und die Atmung läuft ruhiger durch die Nase. Die letzte Übung haben wir Kehlkopfheber getauft. Dabei lege eine Hand locker auf deinen Hals, direkt über den Kehlkopf, schlucke bewusst und spüre, wie sich der Kehlkopf kurz nach oben bewegt. Wiederhole das 10 Mal. Diese Übung aktiviert die Muskulatur rund um den Kehlkopf und verbessert die Spannung im oberen Atemweg, ein wichtiger Punkt, um Schnarchen zu vermeiden. Das waren 7 einfache, aber wirksame Übungen gegen Schnarchen. Du kannst sie überall machen, im Auto, beim Spazierengehen oder abends vor dem Schlafengehen. Wichtig ist, dass du regelmäßig dran bleibst. Studien zeigen, nach 6 bis 8 Wochen täglichen Trainings reduziert sich das Schnarchen bei vielen Menschen deutlich.
Wenn du also leiser schlafen möchtest, fang heute damit an. Schreib mir in die Kommentare, welche Übung dir am besten gefallen hat und welche dir am schwersten fällt. Wenn du mehr Tipps rund um besseren Schlaf haben willst, dann abonniere den Kanal. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.